Hier stellen wir euch den Multicutter in der Basisversion vor. Verpackung seht ihr hier und den Inhalt zeige ich euch jetzt. Ich mache den erstmal auf. So, seht ihr quasi schon den Arm, das Hauptstück quasi, den Multicutter-Arm an sich, mit dem Riemenschutz und der vormontierten 3 Zoll Scheibe mit den 8 mm Schneiden. Die packen wir zur Seite und in dem Kästchen befindet sich der aktuelle Produktkatalog von Manpa und eine ausführliche, wenn auch in Englisch geschriebene Bedienungsanleitung, die aber gut bebildert ist und euch auf jeden Fall gut an die Hand nimmt beim Aufbau. Dazu habt ihr noch einen 4 Zoll Schutz, weil es gibt noch jede Menge Zusatzzubehör für den Multicutter in größeren Scheiben. Dafür ist der Schutz da. Den Handgriff, der noch anmontiert wird. Dann haben wir unser Adapter-Set mit Adapterringen, die auf den Winkelschleiferflansch kommen. Wird alles in der Bedienungsanleitung nochmal beschrieben. Da ist auch das Antriebsrad mit drin und diverse Schlüsselsätze zum Tauschen der Schneiden, zum Festziehen der Schrauben. Und hier ist der Schlüsselsatz, den wir brauchen für den Wechsel der Scheiben vorne. Steht auch noch in der Bedienungsanleitung drin, wie das genau funktioniert. Und wir haben einen Satz Riemen, bestehend aus 2 Riemen für den Riemenantrieb. Der ist mit drin. Und wie das aufgebaut aussieht, zeigen wir euch gleich. Und so sieht der Multicutter in der Basisversion oder in der Version ohne Schneider aus, wenn er montiert ist. Man sieht hier die Antriebsrolle, sie ist abmontiert, der Riemen läuft hier drauf rum. Es ist alles gespannt. Die restlichen Sachen vom Winkelschleifer sind abgebaut. Und nun können wir den Riemenschutz, der erforderlich ist laut europäischem Recht, und den Griff drauf montieren und festschrauben. Und schon ist er einsatzbereit, unser Multicutter. Wir brauchen natürlich noch eine Schneide. So, und jetzt zeigen wir euch noch ein paar Anwendungsbeispiele zum Multicutter.